Schnell het sie im Zauberbuch blättert und tatsächlich auf Seite 17 den Spruch gefunden. Hirsch frei und Rabe schrei, wandle dich in dreierlei. Kuckucksruf und Amselsang, schöne Nachtigallenklang. Kaum hat sie den Spruch gesagt, fangt doch tatsächlich der erste Rab an rufen wie ein Gucker. Der zweite pfeift wie ein Amsel und der dritte wie eine Nachtigall. Jetzt isch Tilly Trulla gerade so schön im Schuss gsi und drum hat sie gedacht: Was könnt ich jetzt echt noch machen? Au, ich weiss etwas. Ich tue der Merta Berta ihres Häusli super hexen. Ja, das haltet man ja nicht aus in dieser Sauordnung. Wo ist echt jetzt der Spruch? Aha, da hannen. Staub und Dreck vorbei, vorbei, bald muss alles sauber sein. Das ist jetzt wirklich eine grossartige Hexerei gsi. Ich wette, ich könnte das auch. Ganze Wolken von Staub und Spinnenwuppeln sind zum Fenster rausgeflogen. Und dann sind Stühle und Kessel, Flaschen, Töpfe und Götterli durch die Stube durchgewirbelt worden und handkehrum ist das Häusli von der Kräuterhex so sauber und ordentlich gsi wie eine Bauernstube am Sonntag. Bald darauf kommt Merta Berta auf ihrem Besen durchs Chemie zusen.